In düsterer Nacht, voll Hass und Wut, reitet der Kra mit albernem Hut. Er lockt mit Lügen, mit falschem Versprechen, verführt zum Irrweg ins dunkle Verbrechen. Maximilian Kra, der Erlkönig des Spott, mit fremden, feindlichen Parolen beruft sich auf Gott. Doch hinter der Masche die dunkle Saat, seine Ideologie, das Europa der Nationen naht. Tag ein, Tag aus, mit TikTok als Arena, buhlt er um die Jugend, das ist sein Schema. Der deutsche Alec Baldwin auf Wish bestellt, ein Schuss sitzt locker in seiner Welt. Die Verfassung verachtend, im Namen des Volkes, die Werte zertreten, als seines nur Schmolkes. Die Freiheit in Ketten, die Gleichheit ein Graus, darum rufen wir heute im Chore, Nazis raus! Nazis raus! Nazis raus! Nazis raus! Nazis raus! Nach Buxtehude hat Kra sich heute nicht mehr getraut. Das freut uns gar sehr, also sagen wir laut, wir sind mehr! Wir sind mehr! Wir sind mehr! Wir sind mehr! Wir sind mehr. Die Alternative sich selbst hat gekrönt zum König der Deppen, von Mehrheit verpönt. Doch noch mehr als die Lüge und Falschinformation frönen sie Hetze und geistiger Selbstkastration. Sprechen von Menschen aus fremden Landen, als seien es Tiere und sie selbst seien die Granden. Sie selbst fühlen sich, als seien sie Adel, doch in Wahrheit ganz klein und voller Tadel. Es fehlt der Alternative an Scharfsinn und an Verstand. Von Fakten geängstigt, den Kopf nur im Sand. Sie jammern laut, geben sich gerne pikiert. Sie haben die Opferrolle zur Perfektion einstudiert. Zu links, zu grün, nicht weit rechts genug. Alle wissen's, alle sagen's, die AfD ist nicht klug. Politisch gesehen total isoliert, sind abends im Bett nicht nur ihre Frauen frustriert. Abschließend sei mit einem Augenzwinkern an Mike Julitz gesagt, also, zeig mich an und ich öffne eine Flasche Sekt, das ist alles von der Kunstfreiheit gedeckt. Vielen Dank!